Und dann ging er nach unten in die Küche, machte vorsichtig den Kühlschrank auf. Und er war leer. Er schleppte sich, ganz schwach vor Hunger, zum Telefontischchen, um nach der Nummer eines Lieferservice zu suchen. Aber die einzige, die er fand, war die eines Veganers. Veganer gibt's nicht wirklich, oder? Nein, die gibt's nicht wirklich. Oder doch? Salat!